Dein Intro ist zu geil, einfach weil vor dem Intro immer so ein Trash kommt halt. Und nach dem Intro. Wollt ihr mich verarschen oder was? So blöd kann keiner sein! Oh! Digga, was haben Ding wir ist da wieder. Die Schrift ist wieder da. Perfekt. Ja. Nice. Ja, One Block fixed, Alter. Engineer. Ey, wir haben da unten wieder so zwei hure Motherfucker. Fernando. You better love me again. You better love me again. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft One Block zusammen mit dem Silly HD. Und Moin. Es ist einiges gegangen. Passiert. Ich habe offscreen gefarmt. Ich kann ein paar Sachen einblenden für die, die es nicht glauben. Oh, you better love me again. I can see through the smoke. Now what I imagined. I've been down this road before, and nothing is changing. Please help me up, don't shoot me down. My thirst. But this is true romance. Don't shoot me down. My third second chance, but this is true romance. I've been praying for the Alter, Block abbauen, richtig Pain. Da ein paar Ozelots. Schildkröten, hure viele Ozelots laufen rum. Hunde, ah, die haben wir aber schon vorher gehabt. Und Papageien. Nein. Eine Tonne Papageien. Und ja, weiter geht's. Ah ja, so lass dich arbeiten, Alter. Ja, aber das ist chillig, Alter. Oh, jetzt sogar mein Handy vibratiert. Der Gabriele. Was machst du heute Abend? One Block aufnehmen. Ey, was machst jetzt du? Treibst jetzt du gerade mit dem One Block oder was? Oh. 2, 1. Oh, neues Kapitel. Dort. Nein, es ist das Ende. Das fucking Ende, Alter. Weil unsere Schrift ist weg gewesen und der One-Block hat sich ja zurückgesetzt gehabt. Und alle Mobs sind wieder gespawnt und weil unsere Insel grösser ist, sind die nicht runtergefallen. Wegen dem haben wir jetzt zwei Villager. Moin, die haben natürlich schon den Job angenommen, weil wir da die Teile ran da haben für Dekoration. Scheißegal. Fernando. Wir haben Esel, wir haben Rösser, Ich. Wir haben lustig. Schildkröten und alle Trash. Wir haben wieder einen Eisbär und zwei Nethermenschen, die am Frieren sind, weil die sind eigentlich gerne in Lava. Und wir haben hure viele Papageien wieder. Die sind jetzt alle Kann man die mehr, weil ich boxen? habe die getamed. Ja, die machen dir, glaube ich, aber nichts. Mit denen Was kannst ist du, wenn mit du mit denen einen Sattel anlegst und eine Angelrute, kannst du wie Schweinchen durch die Lava durchlaufen im Nether. Und warum Nether? Wir haben ja, Das Familienbild. Wir haben ja in. Genau. Wir sind ja nur das Zweite. Deine Mom und ich. Oh, fängt schon wieder Premium an. Wir haben aufgehört, den Block abzubauen vor dem Nether, weil wir gesagt haben, das ist ein bisschen zu heftig für uns, wenn der Nether kommt und da Möps vor allem, Mobs kommen. Und ich habe das voll verhängt und habe den Block wollen wieder zu dem Stadium bringen, wo wir gsi sind. Und bin jetzt leider ein bisschen zu weit gekommen und bin ein bisschen in den Nether reingekommen. Und der Nether ist aber noch nicht fertig. Und dass man wirklich sieht, dass ich alles abgebaut habe, kann man hier schauen. Ich habe letzte Folge nicht einmal 1000 Blöcke abgebaut gehabt und jetzt habe ich 3500. Das heißt, ich habe wirklich alles nochmal durchgemacht. Und da habe ich die einzelnen Stadien, das ist das erste Stadium und das Eisstadium. Dann haben wir hier das zweite, das ist die Unterwasserwelt. Dann haben wir hier das dritte, das ist so Steinsachen, also Untergrund mit Redstone. Da haben wir noch Dias, viel, viel Cobblestone, Eisen, Gold, alles der Shit, alles, was im Untergrund ist. Dann haben wir hier Wüste, da haben wir einen Haufen Sand und ein bisschen Akazien und so bekommen. Da haben wir sogar zwei Kisten voll. Noch Erfahrungsfläschchen. Wenn die verbrauchst, dann boxe ich die. Und da sind wir jetzt im Nether. Das sind Kisten, da haben wir ja erst angefangen mit ein bisschen Netherrack. Und dann haben wir aufgehört. Und ich glaube noch mit Netherwarzenblock oder so. Und dann haben wir aufgehört, weil dann ist heftig gewesen. Dann habe ich einfach noch so einen Wither-Schädel bekommen aus Kisten und irgendwelche Spawn Eggs und Ancient Debris. Und all der Trash. Und mir ist erst aufgefallen, dass wir noch nicht im Nether sind, weil so Leute wir jetzt einen Silas an. Silas, du Huso. Hä? Pass auf, da Tranks. Ja, nein, jetzt bin ich am Aufnehmen. Jetzt hast du hure blöd. Ey, irgendetwas sauft einfach Getränk. Irgendetwas ist am Saufen. Silas, bist du am Saufen? Für eis, für eis, für eis! Genau, was ich auch wollte sagen. Mir ist erst aufgefallen wegen der Lavakübel, dass wir im Nether angekommen sind. Alles die Blöcke da oben noch nicht gecheckt. Und wegen der Ghast-Träne. Weil ich habe mir gedacht, hä, wir haben doch noch gar keine Ghast-Träne. Und dann habe ich so gedacht, hä, wir haben doch safe noch keine Lavakübel gehabt, weil sonst hätten wir einen Cobblestone Generator Safe. Gemacht. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Und jetzt wollte ich fragen, euch, lieber Chat. Chat, ich streame wieder zu viel, Alter. Bist du verblödet oder bist du verblödet? Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, was sollen wir mit diesen Kisten machen? Sollen wir die fortrühren, das, was wir da, die Items, die wir hier drin haben? Oder dürfen wir die trotzdem benutzen? Weil wir haben sie ja trotzdem wieder abgebaut. Es wäre vom Spiel auch nicht vorgesehen, dass wir die wieder abgebaut hätten. Und schlussendlich haben wir auch mehr Blöcke. Wir sind eh das Zweite am Andererseits- Spielen. Eben, genau, das wollte ich sagen. Wir sind ja das Zweite. Und wenn er allein Dann, gespielt hätte und jetzt das würdest aufteilen, hätte ich so viele Blöcke so bekommen. Und jetzt das Und Zweite so viel, wie haben wir nur halb so gestorben viel. sind. Ja, genau. Wo der Silvan einfach mal alle Items genommen hat und runtergekumpelt ist. Nein, ich bin mit allen Items gerade runtergefallen. Es wäre ein Pain gewesen, zum halt von einem Villager-Zombie, Zombie-Villager, einen Villager draus machen mit Goldäpfel und Trank der Schwäche. Und jetzt haben wir halt einfach den Jan und den Donald, Alter. Und ich meine, die Jan und der Donald könnte überhaupt das Kind machen? Jan und Donald. Ja, komm, scheiß drauf, Alter. Jan steht für Jasmin. Ja, das ist Abkürzung für Jasmin. Und der Donald ist der Donald. Wer sauft da die ganze Zeit irgendeinen Trank? Ist das der Fernando und der andere Spaß? Oh fuck! Ah, Pufferfisch! Ey, ja, warte mal. Ah ja, stimmt. Stirb vielleicht. Wir haben auch noch. Nein, du stirbst schon Gift nicht, du gehst auf ein halbes Ah. Herz, aber Max. Wir haben noch Haufen neue Fische bekommen, weil ich die dann nachher alle habe können einsammeln, weil wir ja dann jetzt Wasserkübel hatten. Und ich finde das eigentlich noch geil, dass wir jetzt so viele Fische haben, und ich würde nice finden, wenn wir ein Aquarium oder so würden machen. Was meinst du dazu? Ja, fix. Das habe ich eigentlich auch. Weil jetzt haben wir Einfach so viel verdammte Fische, vorher haben wir irgendwie sechs gehabt und jetzt haben wir so viel. Jetzt lohnt es sich, das Aquarium aufzutun. Jetzt lohnt es sich richtig, Alter. So. Genug gelabert, was so passiert ist offscreen. Vielleicht habe ich euch etwas reingeschnitten, wenn ich lieb war und sonst hätte es mich halt einfach angeschissen. Und dann, was auch noch ansteht, Mobfarm automatisieren, zum einen Schalter machen, um sie mit Redstone-Lampen ausleuchten, also ein- und ausschalten halt. Hörst du das? Ja, wo ist der? Oder die? Oder da? Das ist von da, irgendwo von da hinten kommt der Sound her. Ah, da! Ich sehe Partikel. Das ist der Fernando! Ja. Der sauft Unsichtbarkeitstrank. Habe ich ja gesagt. Lohn. Ey, die scheiß Tiere, die gehen mir jetzt schon auf den Wecker. Auf den Wecker. Auf den Wecker. Das habe ich schon ewig nicht mehr gehört. Haben wir da nicht irgendwo Gummel? Ah, da, schau, Geschwellte. Geschwellte, Digga. Hast du gern Geschwellte? Also das mit so Käse und allem. Ja, safe. Wer hat das schon nicht gern? Da ist ein Polarfuchs! Ey, das ist ein Polarfuchs! Wo? Wo? Im Schafscave. Tell me. Ich komme. Ah! Jetzt ist er raus. Machst du es so? Ja. Er ist gerade da am Er hat gerade Hühnchen vernichtet. Wir haben noch eins, glaube ich. Nein. Schon? Haben wir nicht noch mehr? Dann hat's noch eins. Da hat's eins, ja. Da, schau, ich hab ein neues gespawnt. Oh, Alter. Retter. Wir müssen jetzt nur noch das eine Hühnchen zum anderen Hühnchen-Ding überbringen. Ja. Und es ist recht trash, weil wir so viel Mushroom Cows haben, Alter. Ja, du, wir müssen mal anfangen umlegen. Apropos Titanic, ich habe mir jetzt das Titanic-Modell gekauft, Alter. 1:400. Das ist auch etwa 80 cm lang. Geil. Gleich lang wie ein Schwanz. Nicht ganz. Du hast Zentimeter und Millimeter verwechselt. Okay. 80 mm? Mal kommt noch jemand an bei dir. So, jetzt flippt aber irgendjemand hier aus! Den muss man dir jetzt lassen, der ist nicht schlecht gewesen. Verdammt. Ich habe mich gerade verbaut. Hat sich Gott auch gedacht, als er dich geschaffen hat. In der Tat. Ah. Schon wieder Trash mit dir. Gut, das erwartest. Mit dir? Nicht eigentlich. Jetzt habe ich meine Erwartungen auf runterschrauben. Erwartungen sind auf Chromniveau gestellt. Wieso auf Chromniveau? Ja, Gott sterben am Anfang. Ja, und dann Aber könnten wir eigentlich. wir müssen erstmal eine Fläche machen für die Tiere, dass wir die Tiere können versorgen können. Ja, wir haben, glaube ich, nicht mehr genug Gras. Aha, mal, ich habe ja wieder abgebaut. Ja, also Chat, ihr müsst doch nicht schreiben. Chat. Digga. Kommentar. Nein, wie heissen die Dudes? Ja, Kommentar. Nein, Zuschauer, ihr müsst nicht mehr schreiben, weil, Heissen die Dudes? weil wir haben jetzt gerade selber entschieden, dass wir einfach alles brauchen, was wir jetzt abgebaut haben, weil der Silvan ist Trash. Ah! Alter, Pufferfisch haut ja heftig rein, Alter. Ich kann will sagen. Fett Der auf hat die mich Augen vorher- nachher. Wenn du mit der Hauthaut runtergehst, dann ist nicht mehr gut Krise essen. Ich stehe auf klassische Minecraft-Better. Also for real, das ist mein Fetisch. Nein, Spaß. Du siehst, du läufst mir Silizium in fette Bonzenhütte rein, aber er hat so ein Minecraft-Bett. Nicht nur eins. Alle Variationen. Ah, fuck. Ja, ich mach mir zuerst mal mein Bett, Alter. So. Ein klassisches Minecraft-Bett, wie man es kennt, wie man es gerne hat. Gehst du jetzt zurück schlafen? Ey, Jan, du bist so ein Hurensohn. Sag dir, wie es ist. Ey, die Villager gehen mir auch langsam auf den Keks, Alter. So, Ja, das sieht ja richtig hässlich aus. Verdammt. Dunkelblaues Bett. Orangiges Bett bei der Rüebli, man kennt's. Oh geil, mein Handy. Mein Handy. Hellgraues Bett. Und weißes Bett. Wo kann ich jetzt das weiße Bett platzieren? Da. Wow, hä? Der Bettermeister, Alter. Das Orangige sieht aber auch noch wild aus. Aber meins ist das Rote. Oder das Gelbe, kannst du auswählen. Ach komm, das Rote und das Gelbe sind wir. Ganz einfach, Alter. Spawnpunkt gesetzt, perfekt. So, das wär's mit der heutigen Folge von Minecraft One Block. In der heutigen Folge haben wir massiv viel geschafft. Schöne farbige Betten in allen Farben, wow. Was macht der eine Villager dort? Der macht mit der Schildkröte, ist ein bisschen am Dancen, Alter, Ehrenmann. Auf jeden Fall, in der nächsten Folge werde ich die Mobfarm machen mit Redstone, dass man sie kann an- und abschalten kann. Also nein, nicht in der nächsten Folge, sondern wenn der Silvan dann aufnimmt. Und du hast da können schön ein Kistenlager machen. Aber wie genau das dann aussieht, das seht ihr im Silvan im Video. Und ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss. You better love.